Unsere Generation wurde mit dem sauren Regen und dem Waldsterben immer konfrontiert und danach hat man gesehen, dass ist alles nicht passiert. Sie haben ganz viel gemacht. Sie sagen... Ja, auf TV, you can fucking cuss. Jesus Christ, I fucking love it here. You know some swear words? You can fucking say anything, I'm gay. Hey, look, it's raining dicks!